Leute und wir kommen mal wieder zu einem neuen Video und diesmal geht es um die Fidget Spinner. Wir haben wie viele davon? 13. Und heute fragt der Kameramann, das ist Beauty Guru. Kamerafrau. So, und damit wollen wir jetzt einen Turm bauen. Wir fangen an mit den schwarzen. Also Dann kommen die ein schwarzes. Teile haben. Dann machen wir weiter mit denen, die so Silber haben. Und dann mit den LED-Dingern. So, und wir verschnellern das jetzt mal. Da bin ich wieder und wir haben den Turm fertig. Das sind alles 13 Fidget Spinner. Ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, ob ihr auch Fidget Spinner habt und wie viele. Also das sind jetzt, ich zeige euch mal, welche alle meine sind. Also die hier alle, bis auf den hier. Das ist meiner. Dann alles so weiter. Die Der hier ist rote. dann meiner. Der ist meiner. Und der ist meiner. Also ihr seht schon, ich habe 9 und Beauty Guru, also meine Schwester, hat 4. So, und jetzt gebe ich das mal meiner Kamerafrau, also Marie. Und jetzt drehe ich die ganz langsam an. Naja, Der unten, der kann sich nicht so gut drehen, weil der auf der Schreibunterlage ist. Wir hätten fast alle geschafft. Und so. 4 sind runtergeklatscht. Aber ist nicht so schlimm. Und wir machen gleich weiter. Wir bauen damit jetzt eine Pyramide. Und Wie das dann aussieht, zeigen wir euch gleich. Leute, die Das ist unsere Fidget Spinner Pyramide. sieht zwar jetzt nicht so gut aus, aber ich bin trotzdem stolz. Challenge Stark. accepted. Aber wir bauen jetzt noch ein. Wir bauen jetzt noch irgendwas, lasst euch überraschen. Und diesmal zeigen wir euch, wie wir das bauen. So. Er macht das jetzt alleine, weil ich nicht weiß, was er bauen will. Er baut gerade irgendwas. Und versucht es. Warte mir, ich brauche 2 blaue. 2 weiße. Du kriegst das nicht hin, du kannst es auch bunt machen. Dann nimm wieder 2 weiße. Es würde vielleicht besser gehen, wenn du mit den besseren Nein, Marie, anfängst. ich baue es. Ach Mensch, ey. Also ja, geht ja wirklich. Weil die leichteren passen da nicht so gut. Naja. Jetzt weiß ich, was ich falsch gemacht habe. Hier unten liegt auch noch einer. Die Fidget Spinner. So, wir können die jetzt einfach drauf. Ich glaube, so erkennt ihr das besser. Wenn ihr auch so viele Fidget Spinner habt, könnt ihr das auch noch bauen. Ihr braucht ja nicht unbedingt so viel. Braucht ihr dann. Könnt ihr auch Aber einfach wir mit 3 sind ja jetzt auch 1, YouTuber, 2, 3. deswegen übertreiben wir. Er übertreibt, ich hab bloß 4. Ja, ich übertreibe aber, weil ich ja auch die Challenge machen will. Ja, Challenge ist es nur wirklich nicht mehr. Ach, scheiße. Ah, geht doch. Was ist so? Da kommt nämlich da einfach der Fidget Spinner drauf. Und der kommt hier drauf. Tada! Und das soll jetzt eine Brücke sein. Sieht aus wie die London Bridge mit ein bisschen Fantasie. Ja, das soll auch so sein. Also da geht man ja hier so hoch. Dann ist hier. Hier müssten eigentlich 2 sein als Museumstürme. Aber Ich finde es ganz gut geworden. und wir. Nein. Okay, los. Und wir verabschieden uns jetzt. Wir sehen uns morgen wieder. Und wir bauen einfach das nächste Mal, also
wir machen morgen eine Challenge mit meiner Schwester. Und vielleicht kommt sogar was auf ihrem Kanal. Sie heißt ja Beauty Guru. Und dann verabschiede ich mich und einen Daumen nach oben durch. Und tschüss.